Seit dem 24. Februar 1994 besteht das Friedrichsbau Varieté in Stuttgart und deshalb wird in diesem Jahr der 18. Geburtstag die Volljährigkeit gebührend gefeiert. Im Jubiläumsjahr präsentiert das Friedrichsbau Varieté eine Show mit Clowns, eine Show voller Dynamik. Künstler aus Russland, Frankreich, England und Deutschland zaubern ein harmonisches Gesamtkunstwerk und bringen so das Publikum zum Staunen. Musik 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 Let's do it Musik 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 Kommen Sie und genießen Sie die Show. Eine fantasievolle Mischung verschiedener Künste. Applaus Dies war ein Beitrag von Waldemar Herzog. Musik